Nur noch Fleisch und Wurst aus Deutschland? Am liebsten ja. Nee, schon aus Deutschland. Ja. Ja. Wenn, aber ich esse sowieso nicht so oft Fleisch. Wir kaufen in der Regel beim örtlichen Fleischer. Ja. Also im Supermarkt haben wir schon lange nicht mehr eingekauft. Mit der bundesweiten Einführung der 5D-Regelung verkaufen die Supermärkte Lidl, Aldi, Rewe und Co. vor allem Schweinefleisch, das nachweislich aus Deutschland stammt. Das 5D-Kürzel steht für die 5 Stationen im gesamten Lebensweg, den die Tiere nehmen. Das beginnt bei der Geburt, geht weiter über die Aufzucht und die sogenannte Mast bis hin zur Schlachtung und der daran anschließenden Verarbeitung des Fleisches. Ich habe das schon mal gesehen, ja. Aber ich kaufe eigentlich eher weniger Fleisch beim Discounter. Ich denke, es ist schon von Vorteil, wenn man weiß, wo das Tier herkommt. Ne? Ja. Wenn das in Deutschland dann von vorne bis hinten alles so passiert, ja, könnte ich mir schon vorstellen, dass das auf alle Fälle ein Pluspunkt ist. Unter der Eigenmarke Metzgerfrisch bietet Lidl zusätzlich auch Rind- und Geflügelfrischfleisch aus Deutschland an. Doch ein allgemeines 5D-Siegel, analog zu anderen Kennzeichnungen wie der Haltungsform oder dem EU-Bio-Siegel, gibt es nicht. Was 5D über das Tierwohl aussagt, fragen wir Dario Samadi von Foodwatch. Also mit Qualität und Tierschutz hat die 5D-Regel bei Lidl und anderen Handelsketten rein gar nichts zu tun, denn es beseitigt ja überhaupt nicht die Missstände, die wir derzeit ja in der deutschen Fleischproduktion haben. Denn wenn das Frischfleisch der 5D-Regel entspricht, stehen leider fast immer die Haltungsformen 1 und 2 auf dem Label. Heißt, die Tiere stehen auf engem Raum. Das ist der Standard. Warum Discounter und Supermärkte überhaupt umstellen auf Fleisch aus Deutschland? Dazu schreibt Aldi: Neben dem Bekenntnis zu Qualität aus Deutschland möchten wir den deutschen Ferkelerzeugern verlässliche Zukunftsaussichten für den Standort Deutschland geben. Im nordhessischen Malsfeld treffen wir Schweinezüchter Norbert Klapp. Er ist Vorsitzender des Regionalbauernverbands. Kommt das Versprechen auch an bei den Landwirten? Also das Futter für meine Tiere wird zu 85% im eigenen Betrieb erzeugt, Getreide. Hier im Betrieb werden im Jahr ca. 12.000 Ferkel geboren. Das ist für hessische Verhältnisse nicht ganz so wenig, deutschlandweit ein Durchschnittsbetrieb. Also die 5D-Regelung ist das, was ich mir als Rettungsanker für die deutsche Schweinehaltung vorstelle. Bisher waren wir es gewohnt, der Handel bedient sich da auf der Welt, wo es am günstigsten ist. Und jetzt haben wir eine Zusage gerade von den großen Playern, dass sie sowohl Geburt, Aufzucht, Mast, Schlachtung und Zerlegung aus deutschen Betrieben nehmen wollen. Das ist ein sehr gutes Signal. Lidl schreibt uns: Als starker Partner der deutschen Landwirtschaft setzt Lidl konsequent auf heimische Qualität. Die Stellungnahme der Edeka lautet: Wir gehen sogar noch über 5D hinaus und fördern gezielt die Herkunft aus der jeweiligen Region. Regionalität ist gut, aber bedeutet das auch kürzere Transportwege für die Tiere? Also ich selber halte im Jahr so ca. 1500 Mastschweine, die wir selber mästen und dann an den Viehhandel und an den Schlachthof verkaufen. Und die Tiere gehen von hier 30 Kilometer bis zur Schlachtstätte. Also das Aufladen dauert länger als das Fahren dann. Und Rewe Group schreibt uns: 5D stärkt und fördert die heimische Landwirtschaft und gewinnt bei einer wachsenden Kundenzahl an Bedeutung. 5D stärkt zweifellos die Marktposition der deutschen Landwirte, sagt aber nichts über das Tierwohl aus, kritisiert auch Caroline Groth von der Verbraucherzentrale. Für Verbraucher und Verbraucherinnen können die ganzen verschiedenen Labels, die Siegel, die Haltungsform, alles, was es da gibt, gerade bei Fleischprodukten, sehr verwirrend sein. Deswegen fordern wir, dass es ein staatliches oder sogar europäisches und verpflichtendes Tierwohl-Label gibt, dass Verbraucher und Verbraucherinnen sich auf dieses Label verlassen können und dass diese Produkte mit mehr Tierschutz hergestellt wurden. Erst ab 2030, so Aldi, soll die Zukunft der deutschen Tierhaltung besser aussehen. Wie heute schon bei Norbert Klapp. Ein Teil seiner Schweine lebt schon jetzt auf Stroh mit Außenklima. Ja, wahrscheinlich aber eher ein Einzelfall. Jana Fischer von der Verbraucherzentrale Hamburg ist mir zugeschaltet. Schönen guten Abend.
Guten Abend. Nur noch mal kurz zur Klarstellung. Diese 5D-Regel ist freiwillig, ein freiwilliges Label der Supermärkte und Discounter und gilt meist auch nur für Schweinefleisch, oder? Ganz genau. Die 5D-Regelung ist nicht verpflichtend. Das heißt, es ist nach wie vor erlaubt, die Tiere aus anderen Ländern zu importieren. Aber der Handel hat sich jetzt mit diesem Label teilweise dazu verpflichtet, die Tiere komplett in Deutschland aufzuziehen, zu schlachten und zu verarbeiten. Und da ist Lidl sozusagen vorangegangen und hat da die kurzfristigsten und verbindlichsten Maßnahmen ergriffen. Ist es aber so ein bisschen dann auch eine Image-Sache? Also reagieren die Supermärkte da so ein bisschen dann auch auf das aktuelle Gefühl von uns Verbrauchern? Ganz genau. Der aktuelle Ernährungsreport hat auch wieder gezeigt, dass die Regionalität von Produkten ein wichtiges Kriterium ist für Verbraucherinnen und Verbraucher. Aber man darf regionale Produktion eben nicht verwechseln mit der Bilderbuchproduktion, die wir uns alle wünschen, sondern auch eine Produktion in Deutschland ist in den meisten Fällen eine industrielle Tierhaltung, wie Verbraucherinnen und Verbraucher sie teilweise aus Tierwohlgründen einfach ablehnen. Wir haben es gerade im Beitrag ja schon gesehen, dass dann diese 5D-Regel aber oft doch nur Haltungsform 1 oder 2 haben. Gibt es das denn dann doch auch mit Haltungsform 4, also Freiland? Das sollte in Zukunft kommen, wenn 5D tatsächlich flächendeckend umgesetzt wird. Aber derzeit ist es auch bei Lidl eben so, dass der Großteil der Produkte aus der Haltungsform 2 kommt. Wir sehen, dass da Bewegung drin ist, weil Haltungsform 1 bei Lidl, aber auch bei anderen bei anderen Händlern nach und nach abgeschafft werden soll. Aber bis wirklich nur noch Haltungsform 3 und 4 im Laden liegen, bei Lidl wird es bis 2030 dauern. Und bis dahin kommt das Fleisch, auch wenn es 5D ist, nicht unbedingt aus einer tierfreundlichen Haltungsform. Wie sieht es denn mit Bio-Labeln aus? Die sind noch besser oder anders einfach? Die Bio-Labels, die werden bei der Haltungsform 4 mit eingeschlossen. Das heißt, Haltungsform 4 beschreibt die Haltung, die auch bei Bio mindestens gegeben ist. Bio geht aber teilweise noch darüber hinaus, insbesondere wenn es um umweltfreundliche Futtermittel und weitere Umweltfaktoren geht. Und insofern ist ein Bio-Label auf jeden Fall eine zuverlässige Angabe. Und deswegen finden wir die Haltungsform 4 zwar einen guten Anhaltspunkt, daran kann man sich orientieren, aber im Prinzip sagt sie Ähnliches aus wie ein Bio-Label und noch ein bisschen lässt auch noch ein paar andere Sachen zu, die bei Bio schon ausgeschlossen sind. Insofern auf Bio-Labels achten ist auf jeden Fall, wenn es um Umwelt- und Tierwohl geht, die sinnvolle Variante, als auf 5D zu achten. Wie wird sich das denn auch auf den Preis auswirken? Was sind da Ihre Erfahrungen? Das ist derzeit noch schwierig zu sagen, weil das jetzt gerade sehr neu ist, dass es in diesem großen Stil angewandt wird, die 5D-Regelung. Aber im Moment ist es ja ohnehin so, dass die Preise bei sehr vielen Produkten sehr stark steigen. Und da wird man jetzt abwarten müssen, inwieweit sich das auch auf die Fleischpreise niederschlägt. Der Schweinekonsum ist ja in den letzten 10 Jahren doch deutlich zurückgegangen. 9 Kilo pro Person, liegt jetzt bei knapp 32 Kilo im Jahr. Hat diese Offensive der Discounter damit auch was zu tun? Das ist mit Sicherheit ein Faktor. Nach wie vor ist es zwar so, dass 2/3 des Fleischs, das in Deutschland verzehrt wird, Schweinefleisch ist, aber es ist ein deutlicher Rückgang im Vergleich zu der Vergangenheit zu spüren. Und das ist natürlich was die Industrie insbesondere beunruhigt, weil da eben eine Nachfrage nach einem bestimmten Produkt wegfällt. Und 5D ist was das Image da aufbessern kann, weil die Nachfrage nach regionalen Produkten da ist. Aber um wirklich das zu erfüllen, was Verbraucherinnen und Verbraucher sich wünschen, nicht bei einer Marketingaktion stehen zu bleiben, müsste da auf jeden Fall das Tierwohl mit inbegriffen sein, was es derzeit nicht ist. Ganz kurze Frage noch. Was würden Sie sich von Seiten der Politik wünschen? Von der Politik würden wir als Verbraucherzentrale uns ein staatliches Tierwohl-Label wünschen, das verpflichtend ist. Und ein zumindest Haltungsform-Logo wird auch gerade von der Politik geplant, sodass Tierwohl tatsächlich für Verbraucherinnen und Verbraucher auf allen Produkten etwas greifbarer wird, als es das derzeit ist. Dankeschön, Frau Fischer, für das Gespräch und Ihnen noch ein schönes Wochenende. Danke. Also, die neue 5D-Regel in Supermärkten zeigt uns zwar, dass Fleisch und Wurst komplett aus Deutschland stammen, von der Geburt bis zur Verarbeitung, aber es sagt nichts über die Haltungsform der Tiere. Da gelten für Bio-Label deutlich strengere Kriterien.